Ah. Die stecken uns da mit dem Strohbügel. Ah. Ach, Brille brauche ich jetzt keine mehr. Scheiße. Ja, ihr seid meine Mäuse. Ja, was haben wir jetzt gemacht, wir Idioten? Das ist gleich vorbei. Wir stecken uns hinterm Heubügel. Das muss ein bisschen schützen. Ah. Ja. So. Gleich ist vorbei. Komm hier ran, komm. Drehen wir mal um. Das dauert nicht, ich glaube, wir können schon weitergehen.